Extinguisher. Aló? Aló? Oh, no scope yan. Aló? Ase? Warte kurz, ich muss noch ebbes eistelle. Wart, ich start nochmal Fortnite nei. Weil ich muss noch. Snipen. Voll am Snipen. Ah, jetzt gut. Intellekt, der. Schaut es einmal beim. Ja, mir haben ein Büdel, mir haben ein Büdel, mir haben ein Büdel. Ja, ich hab net das beste Internet. Du weißt, ja, aber irgendwie bin ich noch nicht da. Müsst mir abonnieren und dann kommt so ein Abonnierzeiger, ne? Voll geil. Hey, jetzt bin ich ja da. Warte mal, ich deabonniere und abonniere wieder. Ich glaub, es geht da net. Jetzt geht's. Ja, Mann, Elle, ich tu uns Stream snipen. Uns oder was? Jetzt bin ich da. Hi, is. Aber ich glaub, das geht net, oder? Deabonnieren und wieder abonnieren. Jetzt geht's. Jetzt aber den Stream ganz leise, weil. Ich hab deabonniert und abonniert. Snipen. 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 Bruh. Ich tu uns Stream snipen. Na, wenn auf mich. Sollen wir dann? Ah, bin ich cooles Zeug mit ein bisschen Skin. Was ist sowas, oder? Bruh. Bin jetzt normal. Ist wurscht. Ja. Na, okay, machen wir aber 1v1. Ja. Oh. Ja, wer ist er denn? Oh, der kickt nochmal. Nein, der Kicker. Oder? Da können wir 2v2 machen. Aber der drückt net bereit. Wart, ich geh schnell in seine Party und sag ihm, er soll bereit drücken. Okay, komm. Wenn er Party hat. Wie kann man sich denn so ein Emote kaufen? Ja. Knieklatschler. Schreibt's an die. Der ist ja geil. So, ich wart nimmer länger. Ich bin jetzt grad live, Elli. Mach mal meinen Livestream leise. Ja. Ja, ich hab dich schon deabonniert und abonniert. Aber es geht net. Ja, schon. Ich hab sogar schon geliked. Muss man wen auf neu abonnieren. Neue Abonnent. Ich war der erste Like und der erste Abo, glaub ich. Ja. Oh, das ist so geil. Dann kommt der Tobias. Ja! Alter! Auf welcher Map gehen wir? Ja, hab das auch grad gehört. Aber ich hab nix gesehen. Hey, habt ihr grad deabonniert und abonniert? Ja. Ich hab deabonniert und wieder abonniert. Ja, ich hab grad. Ich bin grad auf meine Map geleitet. Meine Gangart. Ja, ich und der Eli haben eine gute eigentlich zum Fighten. Ja, gehen wir auf deine. Weil. Ist wurscht. Oder gehen wir auf meine, meine ist sehr gut. Aber hast du schon eine Double Pistol? Ich glaub schon, aber wir spielen alle mit denselben Waffen, hätt ich jetzt gesagt. Ja, aber ich hätt gerne Double Pistol, weil ich mag Double Pistol einfach gern. Schaut aber davon angesehen aus. Ja, scheiß drauf, ich kann auch mit was anderes spielen. Timo! Aber still. Jetzt bin ich feige. Bei mir laggt's grad. Ach ne, ich hab mir eh grad nicht den ganzen Stream angeschaut. Machen wir mit, tut mir leid, mit Pump Deagle oder? Schau, oder? Wo seid ihr denn jetzt drin? Ich hab jetzt SMG. Ja, ich würd mal sagen, spielen wir auf der ersten mit Pump Deagle. Nein, ich keinen Bock zum Sprayen. Ich spiel jetzt einfach das, wo ich im normalen Game auch spiele, da kannst leider nur zuschauen. Ja, ich spiel Pump, ja, okay, ich spiel dann, ich spiel wegen Pump Deagle und dann was anderes. Hey, wart. Ich kann nicht zuschauen. Viel Spaß. Ich weiß nicht, ob wir noch neu starten. Du, schau. Habt ihr's gesehen, mein Abo-Fenster? Richtig geil. Ja, ich hab extra zu uns in der Klasse gesagt, ich kann nicht den OBS no matter. Bleib nicht in der Luft erschießen, ist da nicht die Lauchboys. Ah, okay. Schaut euch mal meinen Livestream an, mein Abo-Fenster. Hab jetzt neu. Was tust du? Ja, ich hab mit dem gefightet. Ja. Könnt es noch raus, gell? Ich denk 1v1s, ne? Bei mir ruckelt's. Na, scheiß drauf, wir spielen einfach so ein wenig. Ja, das ist ein geiles. Ach, Timo, wie krieg ich denn hin, dass ich nicht nur zuschauen kann? Ich hab grad die ganze Zeit, weil wir sonst neu starten müssen. Nice. Geil zum Streamen. Weißt du, schau dir mal den Stream an beim Abo-Fenster. Bin noch gar nicht eingespielt. Ja, und ich hab Digga, leck mir am Arsch, ich bin noch gar nicht eingespielt. Los nochmal und dann kommen wir nochmal. Ist klar. Das bringt halt gar nichts. Ja, moin. Kann ich Timo bildet mich schon. Ah, ich bin halt schon. Ich hab gar keinen Bock, dass ich auf Highground baue gegen ein Ding, gegen einen PS4-Player. Weil mir der Weg out. Alter, schaut mal meinen Stream an, bei mir ruckelt's die ganze Zeit. Ich hab die ganze Zeit einen 300 Ping. Wie heißt der YouTube-Kanalname? No-Scope King. Mein Pump ist leer. Danke. Nein, er gibt mir komplett nicht. Du hast 10 Leben, gell? Wer hat's denn die? Du hast tausendmal besser gespielt grad, weil ich hab gar nichts kennt. Ich hab jetzt erst wieder Ja, und ich bin grad so lost. Dass ich den Pump schon gefehlt hab. Auf der Map von OGS Baustelle, oder? Das ist Baustelle. Das heißt dann nicht OGS. Das heißt OGs. Ja. Hä? Wir müssen ein Spiel neu starten, by the way. Warte, schauen wir uns im Stream mal an, wie das Abo-Fenster ausschaut. Ich hab nicht bauen können, lol. Kannst du da? Oh, fuck. Ich hab nicht bauen können. Ja, ich hab's gemerkt, du hättest es leicht gekriegt, mein Freund. Jetzt ist es leicht gekriegt, ich spam mein Bautasten und es geht einfach nicht. Ja, moin. Wieder noch leicht lost. Wir töten die alle. Alter. Jo, bist du. Ellie, du laggst dezent, oder? Ja. Oh. Die ganze Zeit 300 Ping. Gari. Ellie, ich glaab, Stream endlossen, weil der Stream is richtig abgehackt und so. Ich kann leider net aufmachen, wer kann's denn net? Warum? Er kann sich net irgendwie einstellen, dass es net zeigt. Einstellungen, Empfindlichkeit. Jo. Timo, wo bist du? Also, wenn du mich net siehst, dann gehst du zu einem Blindfisch Arena. Jetzt is er auf einmal wieder da. Lol. Können Sie es nochmal bitte Wir haben grad keine Zeit. Digga, was gibst denn du heu für Hits? Ich kapier's net. Ja, meditieren können. Oh. Digga! Ich bin grad so lost, ich triff keinen einzigen Schuss mit der Pump. Ich bin grad voll on fire. Ich bin grad so lost. Ich verschieß drei Pump-Shots, normal verschieß ich net einen. Normal verschieß ich net keinen. Ist eigentlich der Philipp dann bei Amit? Weil wir zu dritt sind, oft werden nicht zwei mitspielen können. Jetzt war grad zu ihm wieder da. Alter, was ist los? Ich hab grad instant die ganze Zeit einen 300er Ping. Wieder am Streamen. Ja, ich weiß schon, aber das kann nicht so stark sein. Aber ich hab so wenig eingestellt, wie es nur geht. Aber da haben wir oft einmal ein wenig Duos, weil irgendwie so, das ist ein wenig langweilig heutzutage. Zu dritt Duo. 200 Headshot. Zu dritt Duo. Und ich seh eigentlich die ganze Zeit nicht, also. Ah, Eli, aus dem Wald ist extra ein Grenzverschauer. Und wer baut sich denn da schon wieder so auf? Ich kann noch nichts da, wenn Du bist still? Das bin ich. Stelle da. Oh fuck. Bin gespannt, wenn der nächste abonniert. Oder wenn der nächste. Und Digga, mein Kill. Einen hab ich da gestaubt. Könnt ihr nochmal Spiel neu starten? Nö. Nö. Das funktioniert nicht. Dann spielen wir mal ein wenig Team. Ah, fuck. Ja, ich noch nicht warm bin. Ich auch. Spielen wir noch ein paar. Ja, okay. Guck mal, aber ich kann nicht zuschauen. Oh, mach ja mal, oder was? Jetzt, ja, jetzt siehst du das erste Mal Pro-Player. Hey, ist das Ding verlassen da? Anscheinend. Nochmal. Wir sind halt beide so low. Fuck, wie viel Leben hast du? 12. Ich hätt easy gekillt, wenn ich nicht Ding hätt. Ja, okay, ich bin auch glücklich. Oh fuck, ich verbau mich grad voll. Absolut verbaut. Jetzt mal Stream leise machen. Ja, ich hab nur leise. Jetzt hat sich jetzt ausgegangen. Ah, was? Es hat sich komplett ausgegangen. Na was? Na, wir sind noch komplett drin. Mein macht halt das leiser. Ja, is so. Ich bin's net, ich hab nix drin. Oder der Season 2 wie. Wie unsichtbar bei mir. Bei mir sieht man net den Kopf. Bei mir machst du wieder en schwulen Emote. Wo gängen mer denn überhaupt hin? Police in the Park. Servus. Basti, wie lang hört immer mehr, wenn mer hergängen? Scheiße, Basti, wie lang hört doch net uns? Wir haben zu dritt auf die Seite rennen müssen. Bin komplett woanders. Oh, ja, glaub ja. Ja, Leit, möcht's mer da mal helfen? Ah, du ja schon. Ja, mer vielleicht die Gun holen müssen? Weißt, geh her. Jetzt is ein neuer Kämpfer, net? So. Was? Jetzt da kommt einer, Basti, hinter uns. Nein, es ist laut. Okay. Besser. Wo hant denn die? Hab den, hab den, hab den. Kannst du mir Waffen geben? Wie schon lang dort so? Bei mir is Gun für die. So, bitte wieder zurück, oder? Ich hab nur zwei Bandagen. Ja, das Da, geil, ja, du weißt ja, obwohl das ist noch gar nix so. Wer, ich? Ja, also, wir sagen jetzt geil, noch gar keiner. Ja. Geil. Habt ihr es schon gewusst, dass es in den Häuseln nebenan einen Keller gibt? Ach, ja. Nein, das ist nur schon einen Monat drin, aber ich weiß noch nicht. Nein, ist noch kein Monat drin. Doch. Ein Monat. Hast du gewusst, dass da einer drin ist? Ein Keller. Ja, da ist auch einer drin. Ja. Ja. Also Pump. Oh, da ist ein cooler Automat, da ist bestimmt der Jiggy Jagger Jackson drin. Close Gegner, close Gegner. Denn das für Losty? Er bugged, er ist bugged. Mann, bei mir ruckelt so. Das zeig ich damit, wie mein MP sprayt. Ja, Elle, ich darf streamen lieber lassen, weil das ist schon so wenig FPS. Da ist für RPG drin. Weißt du, bei mir liegt der Flintlock, scheiße. Ich hab auf jeden Fall ein RPG aus dem Automat gekriegt. Elle, Quali vom Stream ist ja nicht so gut. Ich hab mir's noch gar nicht angeschaut. Naja. Auf der PS ist halt auch viel besser zum Streamen. Ich weiß schon. Ich hab halt kein PS. Also der Timo hat gesagt, dass du Switch holen sollst, oder? Mhm. Sonst hätte ich mehr PS geholt. Reizt Timo. Was? Was? Ja, ich hab noch grad net zugehört und irgendwo der eine chased uns nebenanner. Hat auf einen geschossen? Na. Ich hab jetzt nämlich net geschossen. Mit der Pump oder was? Nein, was mit dem Rocket Launcher und mit dem Nade Launcher. Mit dem Bockfotzen-Automat schießen sie benannt. Ja, ich hab einen Bockfotzen-Automat. In guten sogar. Oh ja. Ja, es schauen halt net einmal Leit zu, also. Wirklich. Is ja egal. Mein Bruder hat vorher zugeschaut. Oder schaut noch zu, keine Ahnung. Wart, ich schau mal, wie viel wo zuschauen. Null. Mag die auch sehen, wie lost wo wir sind. Oder? Ich find schon irgendwie deinen Kanal nimmer, aber ja. Wir haben den No-Scope Clan, eigentlich haben wir den OGs Clan. Ja. Ja, du kannst ja auch noch mal umnennen. Ja, wenn ihr sehr die Woche umnennt. Wir heißen schon 2 Monate jetzt so. Ja. Am Anfang habt ihr. Da is er, da hat sein Häusl zerrissen, das war ich. Rasur-Clan, dann No-Scope-Clan und jetzt OG. Das ist so gut aufgefallen, aber das ist so gut aufgefallen, aber als ob wir das noch nicht schon 2 Monate oder so hätten. Ja, ich weiß schon. Ich hab mich nicht gefreut, das zu tun. No-Scope Clan haben wir 2 Wochen geheißen und Rasur Clan haben wir höchstens 3 Wochen oder so geheißen. Ja, aber ich find, der OGs Clan ist der beste Name. Das fuckt so übelst ab, wenn man so halbwegs unsichtbar ist. Bei mir sieht man net in meinen Kopf. Bambusleitung. Ja. Ich hab a Bambusleitung. Ja, es wundert mich aber ehrlich gesagt, weil ich spiel eigentlich konstant auf einem 25er Ping und ich hab alles auf, also ich hab eigentlich eine brutal gute Grafik. Der Timo hat eine Strohleitung. Ich hab halt a brutal scheiß Grafik. Ja, besser als eine Bambusleitung. Ich hab a brutal scheiß Grafik, aber ich hab 3D ganz auf, dort schaut's fast genauso aus wie bei der guten Grafik. Na, elle. Meinst du, dass morgen der Vulkan ausbricht oder Samstag? Der bricht ja grad schon aus. Elle, ich weiß nicht, ob's an meinem Handy liegt, aber irgendwie schaut das nicht so. Aber gescheit. Ja. Ja, is ja egal. Mir doch egal. Es schaut eh niemand zu. Doch, einer, oder? Das bin ich. Das wird wahrscheinlich einer von uns sein, ja. Das bin ich. Ja, warum schaut beim Hartl jemand zu und bei mir nicht? Weil der Hartl hier eine Auslosung hat. Wow. Aber ich hab dafür ein Abo-Fenster. Timo. Timo, ein PS hat allweil eine gute Auflösung. Also. Naja. Außer PS1, wenn du mit der streamst, aber. Ja. Dance, dance to the. Teilnahme, ob ich ihn find. Wer hat jetzt ein Buggy reingeworfen? Ich. Disco, Disco. Disco, Disco. Ja, Leute, wir sagen gerne Build it Bowers. Und verkehren wir uns im Main Tower um. Ja, und dann da wir nicht dabei so. Alter, bei mir laggt's. Auf einmal bin ich. Das war ich, ich hab die abgebaut. Ach so. Oh, da haben wir. Oh, es lasert, es lasert. Oh mein Gott, das hat so nach Aimbot ausgeschaut. Wie mit den Taucher. Ich muss ja mal Panzerfaust hier lassen, freilich muss ich ja mal Panzerfaust hier lassen. Und einmal 64 Headshot, der ist so low, hey. Ja, ich hab ihn gekillt! Mit den Stinkgranaten. Hä, wo ist ja der Trap her, oh Gott? Ich hab ihn gekillt mit den Stinkgranaten. Weiß, da ist, hey, ist Medkit für die. Und da warten Minis. So, ich hab die halbe Arbeit dann nicht gemacht und da verreck ich an der Trap. Wirklich? Wow. Wahnsinn. Wahnsinn. Digga, in der Luft, ich hab drei Schüsse auf ihn gemacht mit der AK, drei davon haben connect. Wahnsinn. Wahnsinn, gell? Wahnsinn. Wahnsinn, da liegt neben Loot. Lueg ein, lueg ein. Pass, dei Flint Mag liegt da. Nein, ich möcht a MP. Die liegt da irgendwo. Brauchst du nicht, ich geb dir meine. Geh her. Na, na, ich bin beim Deagle. Ich kann beim Deagle spielen. So. Ja, das Ding. Du magst. Leidels, wehe, die Deagle is jetzt weg. Ich hab extra liegen lassen. So, jetzt gehen wir auf den Main Tower. Ja, also ein Raketenwerfer und ein Pumpernickel Gun. Da war der Double Pistol. Fuck, fuck, fuck. Mag ich mal sagen. Hat jemand ein bisschen Pistol Muni? Vincent? Ey, Double Pistol, Hashtag best gun ever. Pistol Muni, Timo, vielleicht. Pistol Muni, ja, freilich, wart, wart, wart. Mehr hab ich leider nicht. Wenn's Minigun, Alter. Wenn's Minigun nachlässt, 700 Schuss gewesen. Oh, genau 700 Schuss, Alter. Ja, freilich, genau 700 Schuss. Und das ist Tilted unten und auf irgendeinem Tower. Im Main hängen zwei Fallen drin. Da wenn ich noch nicht rette, latscht in die zweite auch rein. Die sind einfach nicht hochintelligent wie mir. Oh, nein, Pump aus der Chest gekriegt, wenn jemand bleiben mag. Aber ja. Hey, baut da gerade ein Auto? Na. Nö, wo, wo, wo? Richtung Süden, Osten. Sage, sage, Bricks, Mini Bricks. Is das so ein Dragon Skin da? Müssen wir hin? Ich sag noch nicht, meinst du das da? Nein, ich kann Der is in den Bricks drin. Richtig, ich geh voran. Okay. Voran, voran, voran. Ja, wir haben ein paar Granaten rein. Also, das sind deine. Ach so. Das ist da oben, da oben ist er, da oben ist er. Warte, ich wirf einmal auf, wo ist er denn? Warte. Warte, da ist er, da ist er. Close. Close, eh. Fuck, er steht mit der. Oh ja, 99 Heady. Okay, Shield mehr. Ab noch. Ey, die gehen wegen Shield aus. Oh fuck. Shield aus. Ja, ich weiß. Hat Heady, hat Heady. Kann ich schnell weg da, gell? Let's go. Hat der Minis gehabt? Irgendjemand von denen? Ja, ich brauch's so selber. Ja, schaut mein Leben. Alter, hab ich Etwa Lagerfeuer. Zeug. Ja, ich hätt Verbände für die, gell? Ah, da liegt das. Ich hab 12 Schuss für P90. Tilted, Tilted. Hätt irgendwer P90 Muni, weil ich hab jetzt Ja, ja, ich hab 1000, ich hab voll, Ente voll. Ja, Tilted, weiß, also weiß. Auf der Seite, da wo wir abgekommen sind, drei Leute. Weiß. Da schau her. Ja. Brauchst du welche nicht mehr? Na, wir brauchen irgendwie Minis oder so. Minis. So, Ente auf dem Berg, gell? Oh, auf mich Na wird ja, geschossen. kein Fall. Auf mich wird geschossen. Ja, da. Aber da. Von Von Westen. Was du? 24 Hit. 34, nochmal 34. Ja, noch 34. Leute, da muss man das Jagdgewehr schnell von unten. Du hast zu meiner Rakete-Launcher liegen, gell? Scheiße, liegt da gar kein Jagdgewehr mehr, das ist aber noch geil. Die müssen kommen, also. Na, wenn's kommen müssen. 334. So. Wenn's kommen müssen, soll ich pushen, gell, wir müssen uns aber jetzt von der Seite abfangen. Nicht etwa Ah, hier, wir müssen jetzt aus dem Nasenbohrer rausziehen. Lieber seine Vergleiche. Sind schon bei Killer, gell? Killer. Hat jemand Pump für mich? Naja, Nein, ich hab nur 100, ich hab nur 150. Ja, ich hab mal, obwohl ich schon voll hab. Die durchlaufen müssen kommen. Ich seh gar nicht, sitzt du auf dem Baum oder was? Ich geh grad schön, ich hab noch en Baum gesehen. Ja, da hinten, der Tanz braucht ein Jump Pad. Müssen wir Jump Pad placen, die jetzt zwar. Ja, brauch eins. Ja, placen wir Jump Pad, dummer. Kannst du mir jetzt Pumpen geben, bitte? Ich hab noch nix. So. Yalla, yalla. Direkt auf sie oder nicht close auf sie? Nicht oder nicht? Nicht direkt, nicht direkt. Close. Das ist eine Dose. Auf den Berg auf, auf den Berg auf. Hab en, hab en. Nice. Oh, der hat uns da Hit. Hit, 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 hit. Fuck, ich kann nicht laufen. Von mir. Nur Raketen noch. Partner? Ja, da kann ich, oder? Mach paar still. Bei mir kommt 121er. Er ist low, er ist low. Mach keine Tür. Ich bin mit einem Vandal da. Hab sein Vandal. Ja, Lagerfeuer, okay. Ist low, ist white. Ist white. Hoi, hoi. Hoi. Bei mir auch, bei mir auch schon. Der hinter mir ist nur Ich hab ein Lagerfeuer gekriegt. Ach, schön. Ich brauch die Minis, please. Leute, ich darf mal sagen, ich place Lagerfeuer, place Lagerfeuer. Für eng. Bandys liegen. Nicht das Wort. Mach mal Leggy Fire. Hast du noch Mini für mich? Magst du mich nicht einlassen? Elle, kannst du noch reden? Lagerfeuer ist fein schon, gell? Seid auch schlau. Ich hab 5 Kills. Ah, hat jetzt nicht beim Bandy für mich, hat nicht beim Bandy für mich. Ja, ich Ja, da unten hab ich gedroppt. Ah. Wenn ich mir noch geschwind, dass ich noch cool bin. Eli, gönn du auch noch. Kim, heil dich du auch noch. Ich hab den auch mit so gedroppt. Was? Timo, da. Da geht das Moni. Ich brauche da was Sniper-Moni. War die Person nicht, Ja, ich hab 200. Ich hab selber nix. 160. Ey, Leute, da hinten ist feiner Haufen Loot. Ja, so. Hey, mir streamen grad schon lang. Da hinten auf dem Berg, den hab ich kurz. Ich geh mal bitte auf den Berg auf, ja. Leute. Das ist auf dem Berg, wo der Weißer geht. Jetzt schleicht das, Alter. Och. Ich hab 105 Kills, geiles Gameplay. Ich hab erst zwei Kills. Ich tu nur die hässlichen Bäume bei den Nerven. Da. Ich seh sie. Die müssen da weg. Digga, der Ben ist ja maximal lost. Ich kenn's. Okay, ready. Ich müsst jetzt snipen, weil ich hab keinen Sniper. Oh mein Gott, knapp an meine. Der. Wir sind zu dritt beim Warte mal, warte mal, warte mal, warte mal. Das ist ein Dreier-Squad. Denn wir sind ganz dünn. Oh, wir haben Zone, Leute. So, Baseball, Baseball. Baseball. Aber ein Grassi, gell, Fei? Geil. Fünf Teammates, schau. Ich steh mal da ein Jump Pad auf, falls es ist einfach, gell? Oder nur ist sie nicht mehr uns. Oh, lieber Gott. Ja, genau, jetzt fahr ich ein. Ja, Ellie, wenn du streamst, darfst du schon lang. Digga, wie kann man denn zu W gehen? Ich geh runter. Ich baue. Ey, warum? Wir haben übel Zone, die können eh nichts tun. Ey, der Sag ich einmal, dass ich auch einen habe, hä? Ich hab auch einen. Ellie! Karamsams, Wams. Ey, der hat doch für mich noch Heal. Na. Was haben wir für die? Heal. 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 Ja, ja, Minis, komm her. Bist du? Ah, da herum, hinter dir. Die müssen moven, die müssen moven. Komm da nach. Vorne hat 36er. Ich fokus. Vorne, ich geb ihm einen Rocket. Fuck, er gibt. Das Laser, das Laser, du dumm. Du dumm. Der ist Laser. Irgendeiner hat mich nur mehr. Irgendeiner schießt nur vor auf mich. Aber. Ja, bei mir ist auch was. Bei mir ist auch. Hey, er gibt mir One Pump! Er finisht, er finisht, Mann! Hoi, ich hab einen. Oder der hat einen Hit, der hat einen Hit. Wir nix, gerade Benny Boy. Hab ihn edit. Fuck, ich hab mich one pumped, ich hab mich one pumped. Leute, mir ist zu ihn. Es ist einer nicht mehr. Easy clap, Digga. Baustell kimmt, tut mir den Gfallen. Zwo gegen eins, jetzt kommt's. Leit, hey, heal mi, heal mi, heal mi, heal mi, heal mi. Heal mi einfach, heal mi einfach, scheiß drauf. Wer net do is. Los, auf einfach. Los moven. Ich hab kä Jump mehr. Ich aber. Ja, los moven, los moven. Ja, dann 35. Schaff, dass es Jump net zerstört. Kannst mir du a Bandagen geben, Timo, bitte, dann. Zerstört es. Nein. Ja, jetzt an der Zone verreckt, was is denn der für e Lossi? Sauber, erste Runde win. 11 Kills, ich hab sechs. Ja, ich hab drei. Erste Runde win. Besser kann's ja net laufen. 2136 EP. What the fuck? Schmeckt. Ich hab zwo Vorlagen, also eigentlich hätt ich acht Kills. Ich hab vier Vorlagen, normal hätt ich sieben Kills. Ja, is egal eigentlich. Naja, stabile, geile Runden, würd ich sagen. Nochmal, gleich nochmal. Schau mal, ich sag zu deinem YouTube-Kanal das. Leute. Schau mal, ich sag zu deinem YouTube-Kanal das. Was? Was? Na, du hast net. Alter. Was hast du denn da? Zwo Bandys. Gleich nochmal Sieg, oder? Also, gleich nochmal. Ey, wie viel Siege habt ihr denn? Ich hab 45 grad. Ich kann mal schnell nachschauen. Ich hab 130 oder so. Solo 2, Duo 2, Team 13, 11. Also Little. Naja, Team, ja. Die einzige 28. Limited Time Mode zu Ende, aber net. Ja, ich hab über 100. Jetzt müsst ihr mal beim nächsten Stream, genau, 101. Deabonnieren und beim Stream oft abonnieren. Ja, warum? Halt, wenn noch net der nächste Stream is, deabonnieren und dann abonnieren, dann kann's vielleicht gehen. Machst du jetzt noch en Stream grad, oder? Ja, deswegen laggt's also, deswegen hol ich net so viel Kills. Stirb so viel. Stabile Runden. Also, gehen wir nochmal gleich Classic. Digga, gib den anderen einen kompletten Rocket Launcher Schuss in seinen Kopf. Ein Rocket Launcher in seinen Kopf, oder? Mein Infanteriegewehr. Und der, wo in Ding finished, also Ding hat, dann hab ich ein normaler Häkchen. Digga, das sind drei Schwitzer. Und ein Ben mit kein Noob-Fallschirm. Benny Boy. Zwei Falkenskins und ein Season 3. Ich geh Hund sitten. Hund sitten is einer klar. Ich wollte nicht Siege, weil der Vogel Kinder hinter uns war, deswegen, der hat nicht mehr geschafft und deswegen vier gekommen. Timo, ich komm. Ich bin jetzt in den Scheiß da runtergegangen, weißt du schon. Also, ja. In den Keller. Ich geh da. Hund sitten is schon einer gegangen. Das hat's ja gar net bei mir, Digga. Wir müssen schauen, dass wir uns irgendwie wieder treffen. Weiß ich. Ich mach in Usain Bolt seine Seite. Usain Bolt, Usain. Was laberst du? Du musst schon Bolt Sniper machen, das is viel schneller als der Usain Bolt. Kannst du mal zu mir kommen? Da ist ein Typ mit einer Minigun und mit einer. Ich hab. Scheiße. Kimmst du? Ja. Ich bin jetzt grad beim Außigeh. Ich komm so schnell. Habt ihr en Edit? Ja, okay, dann hast du noch. Nein, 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 nein. Gar net, nein, doch net. Scheiße. Ja, der is neben mir, ich sterb. One-Shot. Kimmt's, Leit. Hinter der Wand is er. Da is aa einer bei mir. Fuck, der is neben mir, glaub ich. Wie kann der so viel Mats haben? Ja, ich kann nix da, er hat mich vollgestungen. Ich kann nix da, wenn mir der en One-Pump instant druckt, wenn ich mich außer editier. Da kann ich gar nix da. Da kommt noch einer bei mir. Ich glaub, mein Agentin is so low. Mann. So, han da noch mehr gewesen. Was sollt ma denn da, wenn da so viel auf uns ballern? Warum gehen wir Pleasant, wenn der Bus drüber fliegt? Weil wir Hund. Mach mal en Parkour. Bin gespannt, wenn hoffentlich abonniert hat noch jemand. Dann checken wir das Fenster nochmal. Nein, ich hab Wildcard nimmer eingekriegt. Komm schon. Haben wir Viertel oder was? Pleasant. Nein, ich würd jetzt sagen, gehen wir. Ja, okay. Pleasant. Weißt du? Ja. Hey, ich geh um 8 Uhr off. Ja, Pleasant is halt dann dei Lieblingsstadt. Das war schon, ja. Das war's ja schon immer. Mein Lieblingsplanschbecken is noch bei Luleck. Planschbecken. Und jetzt kommt, die reißen irgendeinen Todesstern unter unseren Planschbecken aus, gell, weißt? Die spinnen da. Die sind da sicher net durchgelaufen. Sicher net Greisling, dass die en Todesstern unter unseren Planschbecken war ein Naturschutzgebiet wieder. Ja, das war wirklich ein Naturschutzgebiet. Schau, jetzt haben sie meinen kleinen Fischskin ermordet, weil er kann nix mehr schwimmen. Die haben da auch so blöd, jetzt haben sie en Fisch ermordet. Der Fisch kann ja nix dafür, dass er im Wasser lebt. Das is ein Lama. Jetzt lass ma gehen, da is Alter, wie lang hab ich schon kein Lama mehr gefunden? Scheiße. Ja, noch kein Gun, also wenn jetzt einer verreckt, ich kann ihm net helfen. Ich hab auch noch kein Gun. Aber ich hab Ja, schon drei. Ich bin jetzt grad im Bunker herunter. Hä? Natürlich is im Bunker wieder mal kein Gun. Ah doch, e kleine Pump, der scheiß die. Ja, weil natürlich is im Bunker kein Gun. Ja. Ich hab jetzt zwei Leit mit einer Pump Deagle oder so. Pump Deagle, ja super. Noch viel Spaß zu tun. Viel Spaß zu tun. Viel Spaß da unten, hä? Ey, ich geh jetzt noch net um mich. Mann, weiß ich schon wieder. Du, die kriegen noch. Ah. Schnell kämpfen, Leute. Oh, wart, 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 wart. Timo. Ich hab schon zwei Leute noch, die haben looten noch. Ja, darf man, oder? Ja, ich kümmer mich da. Wir können jetzt nur noch 35 Sekunden Zeit. Ehrlich? Ja, das is so immer daher. Kimmst du? Ja. Kimmt, zwo waren noch geknockt. Aber ich müsst jetzt meins jetzt einsammeln, weil sonst. Dann tut er auch eher, oder? Einer hat einen Hit. Kimmst du? Bitte, Timo. Bitte, Timo. Dann sind wirklich noch drin, ich hab vorher auch noch mit Dynamit da drin. Nein. Ja, was? Einer is low, einer is low, der finisht mich. Ja, kann halt net mehr als finishen, die haben 70er Hit. Er finisht halt schon wieder net, weil er mehr net kann. Finish den, finish den Batschaken, den Greislin. Finish den Batschaken. Und jetzt hol schnell meine Karten und die von Baustelle. Heal die erscht, heal die erscht. Da, da, heal die erscht, heal die erscht, heal die erscht, heal die erscht. Dann du mir auf der reviven. Egal. Ja, muss Medkit nehmen, aber naja. Du mir als erscht reviven. Na, is egal, wenn du revivest. Der Killmichel. Wo is mein Killmichel? Der is der Gruppen beitreten. Mit deinem Spiel ganz lieb. So einer. Ja. Ich, der Beste. Alter. Schaust du? Alice. Ah, ich bin. Hello, wir haben beide. Ja. Hey, wie kann er uns in der Gruppen beitreten? Hey Leute, ich brauche den Loot. Krieg P90, bitte, bitte, bitte. Mann, Alter, wer is denn das schon wieder? Mann. Nein, ich will die P90 dort haben. Hey, Junge. Hey, Timo. Ich brauche da noch ein Muni, Elli. Timo. Ja. Ja. Was is? Enker Stream. Mann, das Sniper also, net der Stream, sondern es laggt voll brutal. Ich weiß schon, es laggt leider. Magst du für mich da warten, wenn ich nur eine graue Pistole hab, dass ich dir die Waffe nicht geb? Ich glaub, ich belasst enker Internet ein bisschen. Ja, Pump Muni brauche ich. In Elli seins, wenn wir mal genau haben. Ja, ja. Du mit meinem Ich glaub, dein Internet is net so auf Streaming und Gaming ausgelegt. Ach nee. Ja, da liegt eh noch graue. Von wem, von weiß das? Ja, Alter, ich hab eine blaue gehabt. Jetzt hast du graue. Danke. Harte Zeiten, Elli. Michi. Michel. Michel. Unsere Streams sind sie besser als deine. Musst du zugeben, gell? Das is net einmal einfach ein High-Quality Gameplay für uns. Erste Runden an Win. Mann, ich fand's so geil, wenn nochmal einer. Ey, der Loot Drop gehört mir, haben uns verstanden. Und da Was hast du gesagt? Was hast du gesagt? Ich hab dich nicht verstanden, sorry. Mi. Der Loot Drop gehört mir. Ich bin eh schon dort. Wenn ein Heavy Sniper drin ist, gehört mir. Ja, die kannst du haben. Ja, wart. Hartl. Oh, ja, gut. Das mag niemand von uns haben. Ja, was ist denn? Baustelle. Nehmt Swift mit, falls irgendwo in der kleinsten Zone seid und dann. Hartl, wo siehst denn? Ich glaub, der hat Ich hab mir's halt mit dem Hartl schon ausgemacht gehabt, also ich muss mit dem spielen schon. Aus. Ja, dann spielen wir nicht mit. Wir kicken in Elli. Ja, kicken wir in Elli. Sorry, Elli. Nein, ich muss eh um 8 Uhr off, also. Hörst du mit deinem Kicken, der dann spielt der Hartl noch mit, dann sind wir wieder Vierer Squad. Hey, ja, super, 18, Digga. Super. Aufgemerkt oder auf jeden Fall. Ich weiß, ich bin der schlauste Mensch, oder? Bei mir ist ein Big Shield. Hätte ich nicht so gesagt, aber irgendwie so wie der Philipp. Unten im Keller ist ein Big Shield für die, weißt du? Ich weiß schon. Baumhaus unten im Keller bei der. Ich renn jetzt nicht mehr zurück, sechs, wo wir haben. Ja, scheiße. Soll ich das Rift usen? Na. Soll ich die... Du kannst jetzt spazieren gehen zu uns. We going on a trip in the mirror, I can trip. This is you, little light mine. Ja, schon klar. Also, was ist nicht klar? Ja, wir streamen noch nicht mehr. Doch. Ja. Ich sing da arabische Dudelmusik. Ich sing da richtig arabische Dudelmusik. Wer? Ja, auf dem Berg. Climb aboard the train to explore. Hä? Der ist der, wird DSDS gewinnen, also. Wer? Der Timo. Ich will DSDS 2098 gewinnen. Oh, Timo, wo bist denn du? Oh, da liegt einfach ein Skull beieinander. Ah, super, dass ich da so weit bei enk bin, gell? Mhm. Und da Gegner, alle. Nein, da nicht. Die markieren alles durchgehend. Darf ich wieder singen? Also Timo muss ja noch da unten eh, oder wie? Ja. Das ist ein Automaten. Noch ob wir in einer Dreier-Squad spielen. Kappa. Wo soll denn der Automat sein? Da im Fußballviertel holen. Da, genau da. Das ist meiner, das ist meiner, das ist meiner. Mann. Ich darf mal in Ding nehmen. Loot und ich stream, also krieg ich den Loot. Du kriegst kein Streamer-Loot. Doch. Bist gemein. Harte Zeiten, Alter. Ich hab immer harte Zeiten. Das glaub ich da. Findest du, dass der Hattel gut ist? Ja. Ja, besser wie schon. Aber magst du jetzt die SMG? Die geb ich dir jetzt sogar wieder. Ja, du her. Jetzt krieg ich also schon. Nein, du nimmst es sowieso wieder, oder? Nein. Der Julian hat die wieder. Ja, das Ding. Ich hab ein Tor mit. Also, Timo. Timer. Ja, ja, wo ich der Tor mit dem Pömpel. Also ich find da, dass der Hattel gut ist. Du, Timo? Tschüss, Pömpel. Pömpel. Steck dir den Pömpel selber in die Nasch. Oh, schön, dass du zuhörst. Ich und der Hattel an dem World Cup Finale. Super. Wie viele Punkte habt ihr in der Arena? 1600. Ja. Wahrscheinlich. Ja, oder halt. Ich glaub schon. Ja. Das kann doch nicht sein. Ja, 1600. Nicht, dass das belastend ist, dass ich 213 hab. Das Belastende ist, ich hab 118 und spiel den Scheiß nie. Ich glaub, der Weiße hat nicht 1000, sondern 500. Ich glaub halt, dass ich schon seit einem Monat das nicht mehr gespielt hab und nicht der 700, Bruder. Nicht der 217 hab, glaub ich. Da wissen wir schon wieder. Da ist eine Partykacker. Ey, gib mir, bemüht sein, gib ihn nimmer, also ich bin kurz AFK. Na geil. Nein, jetzt bemühen wir uns nimmer. Da hat Minis. Ja, besser fünf. Ja, super. Ich kann's mitnehmen. Der Eli tragt die ganze Zeit ein unnachgeladene Ding, SMG mit ihm. Oh, das ist mir ein Job gefunden, aber. Nö. Ja, bei mir ist fein um, oder? Dann einfach zwei Drops. Der kennt mir. Auf den Lastwagen. Der kennt mir. Mann, Alter, tust du den anderen davor? Schleich dich jetzt, ich hab noch gesehen, Alter. Wieder ein Rocket Launcher hier. Bei mir kommt schon wieder Scoped Revolver raus. Super. Ja, Eli, magst du die Stinknades mitnehmen, die sind stark. Ja. Ob das mal. Ich fahr mit dem Quad, gell? Nimm ihn mit. Oder da, weißt du, da war ich einmal drin. Hä? Ja, Mann! Mann! Oh, ein Rocket Launcher, danke. Mann, das ist meiner. Einer nimmt nochmal komplett mit. Ui. Ich geh's jetzt nach, gell? Nein! Jetzt gib ich's noch. Gönn du da Medkit, Deli. Ich schau. Den hat er schon mal komplett toll. Ich geb ihm mal komplett 360 Hugo Boomer Quad Headshot. Und gib mir einen Rocket Launcher. Den hab ich aus Versehen aufgesammelt und ich kann ihn nimmer droppen, sorry. Was, der buggt? Der ist bei mir verbuggt. Nimm ihn mit. Mann. Nee, nee, bitte. Ah, auf mich schießen. Ah! Ich kann nicht auge. Hast du es jetzt auch geschafft, das dauert. Los, Rift, ich hab jetzt zwei. Geht's her, geht's her, geht's her? Wart, wart, wart. Rift, nein. Ich hab jetzt zwei. Scheiße, der Hund drauf. Auf dem fetten Berg. So, der. Oder gehen wir, ja, scheiße, ja, dort. Das ist ein fetter Berg. Oh, das ist noch mehr Quatsch. Der Nelly haut's gleich wieder über den Berg, ich sag das, Nelly. Die Baum ist so schnell weg, hat die Stern. Rift hat uns jetzt einmal in den Arsch gelegt. Digga, nein! Digga, Timo, ohne Scheiß, ich spiel nimmer mit dir, wenn's nochmal das ist. Das war für eine, ey, Leben, ist doch nicht aufgefallen. Ja, okay, Ellie, du gibst mir jetzt Heal. Ich hab keine. Wenn nicht, ja, ich kill mich jetzt selber und leave. Ich sag's dir. Ich hab zwei Medkits, wart, ja, wart. Wart, ich komm. Das war, also, hey, Alter, hast du überlebt? Ja. Ja. Mit 30 KP. Ach so. Ich sterb jetzt wahrscheinlich, nice. Also, ist immer noch am Überleben. Ist 3 gegen 3. Ellie, komm jetzt rauf, Digga, ich schwör. Ja, ich komm schon. Ich schwör auf Allah, Digga. Na. Als ob so ein 10er Ticks gemacht hat. Ich hab wieder geschaut. Gib mir jetzt ein Medkit. Ja, warte, gib mir noch das schnell. Ich tu einfach so. Dabei hätten wir schon lange das andere nicht droppen können, du Noob. Ich seh nix, weil die Saubereisten haben genau da unten, aber genau da. Hey, bei mir ist ein Biggie vor. Juhu. Danke. Der gehört mir. Ellie, der gehört mir. Gib her mit dem Biggie. Ellie. Gib her jetzt. Ich kill mich selber. Mei, kill dich halt nicht selber. Ihr darf ein Biggie auch trinken. Ist ja egal, wer nicht sauft, das habt beide gleich viel Leben. Mei, weiß, kill dich halt jetzt nicht selber, wenn wir so gute Runden haben. Ja, ich hab keinen Bock mehr, wenn er die ganze Zeit nicht dabei streamt mit seinem Kack-Stream, dann wo sie einen Rift, Rift, Rift. Komm zu mir, Sohn, inshallah. Geh mal auf den Berg total. Dann. Ich hab jetzt schon wieder 30 KP wegen einem Schlauberger. Der Berg bringt den 2-0, gell? Oder du bringst uns 2-0, gell? Ja. Ja. Soll ich keine Saubeeren hier? Warum lädt mich jetzt der Fabi ein, wenn er weiß, dass wir gerade streamen? Einer hat 228er. Hey, welcher Fabi? Ellie, gib mir Medkit. Ich hab keins. Ich hab doch keins mehr. Digga, weiß. Ich kill mich geschwind selber. Mei, hör doch auf, wenn wir jetzt gerade am Fighten sind, kill später oder so, aber erst wenn wir die gekillt haben. Nein, weil ich keinen Bock mehr hab, Ellie. Ja, dann los auf den Stream. Also, spiel doch immer mit. Spiel du nimmer mit und ich seh nimmer. Es wär alles vollgestungen, ich seh nix. Hey, wer bist denn du? Egal, Andi. Irgendwer, Andi jetzt. Schleich dich. Andi. Hä? Weil der Hartloch da mitspielt. Ja. Hey, komm. Sorry. Dann is 25. Andi. Spülen mer dann noch? 47 Headshot, Shield Break. Nochmal, wait, wait, wait. Okay. Ja, Elli, Elli, jetzt bin ich verrückt, weil's mir du im Beginning. Vielleicht nach der Runde, Andi. Das ist stolz drauf. Bau, ich bau. Ja, wenn's gleich augegangen, zwei muss jetzt dann aufhören. Ja, ich muss auch aufhören. Rentiert sich aber. Wann musst denn du aufhören, Andi? Keine Ahnung, jetzt dann gleich. Ich hab ganz gewiss e Ding, e Lagerfeuer. Ja, hab ich net. Gar nix. Wie kann man den Rocket Launcher auf 20 Meter spielen? Ich kapier sicher net eigentlich. Ja, Basti, gehst du auch oder nicht? Ja, bin ich eh schon. Ach so, ja, wart, ich lad dich ein. Ja. Warte, ich hab verbrückt, verbrückt, Elli. Hallo. Er ist low. Hallo, Fabi. Ja, hau ab, hau ab, bitte noch. Hopp, hopp, one. Und hab einen brutalen Hit. Aber ich hab einen brutalen Hit. Die Turtle, die Turtle, die Turtle. Nein, ich hab nix gesehen. Ja, der Elli baut mich auf. Nein, ich hätt ihn fast geholt. Nein. Was soll ich denn da? Gib ihm 95er Headshots. Ja. Aber das ist nix. Ja, was magst denn da? Ja, ciao, Leute. Elli, du fuckst mich so an. Elli, warum hast du in Weiß mit Gewehr gefahren? Weil er meint, dass er cool ist, wenn er das tut. Ja, jetzt kann ich auf bereit drücken. Wer ist denn der Julian HD? Keine Ahnung. Ich kann bereit drücken, warte, ich leave nochmal, lad's mir nochmal ein. Bei der Julian HD da. Ich hab mein Fortnite crashed. Na, gut, gut, gut. Ja, jetzt geht's. Fabi, da, unser Skin. Ja, wart schnell, chill ein wenig. Elite-Agentin. Kappa. Dann slurpt er noch Biggie weg. Weißt, falls du bei mir bist, streamen wir dann halt ohne Ton. Ewig lang. Weil du wolltest da bist, war und da die ganze Nacht bist du im Shop. 24 Stunden Stream. Aha. 6, 5 Stunden als mindestens. Mei. So, das ist Elli. Wer ist denn der Julian HD? Keine Ahnung, der Jul, glaub ich. Elli, kick mal, Jul. Ich glaub, der Elli Sprachprobleme oder was? Okay. Fabi, druck mit Maus und Tastatur bereit. Jawohl. Alter, Elli. Druck. Warum? Ja. Er schießt mir einfach mit in Endgame mein Quad in die Luft. Das war so sinnlos. Mei. Junge. Weiß, du kommst am Samstag um 3, gell? Um 3. Am nächsten Tag, glaub ich, bist safe bis um 10. Wenn wir um 3 Stream anfangen, das ist ja lang. Sagen wir um 5, so etwas. Soll ich mei Tastatur mitnemmen? Weil ich kann mit so, die wo so große Tasten han, net umgehen. Ja, kannst du ja mitnemmen, wenn's dir recht is. Hallo, so is da wohl kein Problem. Der kann ich drin. Bin noch beim Ladescreen. Was? Jetzt laggt er. Und ich hab im Stream auch geschaut, wo sie die Runde mit dem Win geholt haben, das erste Mal, egal wohin. Und auf einmal hat das so zu laggen angefangen. Ich glaub, der braucht ein bisschen PC für Streamen. Aber ich hab ein Abo-Fenster gemacht, also. Also, halt, wenn man abonniert, zeigt sich's an, oder wie? Mhm. Weil dann mir hätten so easy en Win geholt, Elli, wenn's mir du net die ganze Zeit ubereinander geschossen hättest. Du meinst, wenn Selbstmord machen? Ja, aber du weißt, wie wenig Bock das macht, wenn's die ganze Zeit so wenig HP hast. Wenn die Ja, darf da eh wieder Medkit geben. Ja, und oft hat mir irgendein Boy gebaut. Ich weiß nicht, ob es du warst oder Simon. Hä? Ja, Leute, helft's mir. Ja, jetzt grad bin ich aus dem Ladescreen. Ja. Hier jetzt aus dem Loading Screen. Mhm. Elli, hör Streamen auf, bitte. Das bringt nirgends nichts. Du lagst.